Auch wenn der Schaden bei meiner Modellbahn nicht so groß wie beim Vorbild ausfallen dürfte, von der Anlage fallende Fahrzeuge möchte ich tunlichst vermeiden. Deshalb baue ich auch bei meinem aktuellen Modellbahnprojekt bei allen Strecken im Untergrund eine Absturzsicherung ein. Dieses Mal habe ich mich für eine transparente Variante entschieden, damit bleiben die Strecken- und Schattenbahnhöfe besser einsehbar. Als Material verwende ich PVC-Streifen, die als sogenannter Lamellenvorhang oder Streifenvorhang angeboten werden. Erhältlich zum Beispiel für etwa 60 € auf einer Rolle von 25 Metern Länge und einer Breite von 20 cm. Mithilfe eines Anschlags, einer Holzleiste und einem Teppichmesser schneide ich die Rolle erst in handliche Stücke, dann in 4 Streifen zu je 5 cm Breite. Rechnet man noch mit Verschnitt und dass man zur Befestigung Nägel oder Schrauben benötigt, so kommt man bei dieser Lösung auf Kosten von etwa 65 Cent pro Meter Absturzsicherung. Selbst bei einer großen Anlage sicher weniger als der Schaden, sollte mal eine Lok oder gar ein ganzer Wagenzug entgleisen, vom Auge über den Vorfall ganz zu schweigen. Um mir die Arbeit zu erleichtern, bohre ich die Befestigungslöcher vor. Nägel oder Schrauben bekommt man auch so durch das relativ weiche Material, einfacher ist es aber mit etwas Vorarbeit. Dank einer einfachen Bohrschablone erhalte ich rasch gleichmäßige Abstände der Befestigungspunkte untereinander und vor allem zum Rand hin. In die Löcher führe ich gleich die Nägel ein. Das finde ich persönlich einen sehr angenehmen Ablauf. Hierbei verwende ich dünne Dachpappennägel, da die gut halten, aber die Sparholzplatten weniger stark spalten als entsprechende Schrauben. Obwohl das gerade bei meinen dünnen, zweifach verleimten Trassenbrettern im Untergrund doch immer wieder mal vorkommt. Allerdings hält die Absturzsicherung selbst in einem solchen Fall immer noch ausreichend fest und kann nicht einmal von Hand einfach wieder abgezogen werden. Schließlich nagel ich nun die Absturzsicherung direkt am Rand des Trassenbretts fest. Hierzu muss natürlich das Trassenbrett ausreichend breit bemessen sein, dass auch weit ausschwenkende Fahrzeuge in einer Kurve nicht hängen bleiben oder schleifen. Dafür mache ich die Trasse in einer Geraden 2 cm und in einer Kurve 3 cm weiter, als die verwendeten Gleise breit sind. Da mein kleinster Radius 55 cm beträgt, was in der Martin-K-Gleisgeometrie R4 entspricht, ist das ausreichend, um das Sichtraumprofil nach NEM 102 und 103 einzuhalten. Oder anders ausgedrückt, auf vorbildlich lange Personenwagen oder weit nach innen schwenkende Schwerlastwagen wie der SST 125 von Brava bleiben bei mir nirgends hängen.
Da die PVC-Streifen relativ weich sind, ist die Absturzsicherung leider etwas welliger, als ich es mir eigentlich gewünscht hätte. Deshalb wollte ich unbedingt ausprobieren, ob die Absturzsicherung auch ausreichend stabil ist und habe einen Crashtest gemacht. 3 meiner schwersten und stärksten Lokomotiven habe ich als Lokzug in voller Fahrt dagegen fahren lassen. Der Aufprall geschieht mit umgerechnet rund 100 Stundenkilometer und auch danach schieben alle 3 Lokomotiven weiter, da sie ja weiter auf dem Gleis stehen und Strom bekommen. Vom Versuchsaufbau und der Aufprallenergie her ist das hoffentlich so etwas wie der größte anzunehmende Unfall, den meine Absturzsicherung jemals sehen durfte. Durch die Kollision verformt sich die Absturzsicherung stark, hält aber selbst einen so kräftigen Lokzug in voller Fahrt immer noch zuverlässig auf. Meine transparente Absturzsicherung erfüllt also voll ihren Zweck, auch wenn sie nicht ganz so elegant aussieht, wie ich es mir eigentlich gewünscht hätte. Mit durchsichtigem Plexiglas wäre die Optik sicher schöner, aber letztendlich reden wir hier über den Untergrund meiner Anlage und deshalb habe ich mich für diese sehr einfach zu realisierende und günstige Lösung entschieden. Das war es erst einmal für heute. Würde mich freuen, wenn ihr mich bald mal wieder in meinem Hobbykeller besucht und mir beim Bau meiner persönlichen Modellbahn-Traumanlage über die Schultern schaut. Gerne schon nächste Woche wieder, wenn ich testen möchte, ob ein fast 4 Meter langer Güterzug mit nur einer einzigen E-Lok meine Gleiswände nach oben kommt. Also, bis dann!